Rockstar Games presents a Rockstar North game. Und damit herzlich willkommen zu GTA San Andreas. Ein Teil, der für mich komplett mehr oder weniger blind sein wird. Ich habe es vor, ich glaube, 10 Jahren einmal bei einem Let's Player gesehen. Aber das ist schon so lange her, dass ich mich jetzt nicht mehr, wie bei GTA 4, nicht mehr an alle Sachen erinnern kann. Was auch von Vorteil sein kann, weil das ist für mich wie ein neues Spielerlebnis. Und ja, nachdem wir den 4. Teil inklusive den Episoden zu Ende gespielt haben, wenden wir uns nun den Vorgänger mehr oder weniger zu GTA San Andreas, ein Spiel, was 2004 erschienen ist. Bin ich mal wirklich ganz gespannt, wie auch die Grafik ist, weil wir sehen können, ich habe die definitive Edition. Und es sind jetzt fast 20 Jahre her. Wir haben 2023, also doch, ja, 20 Jahre, fast 20, 19 Jahre, genau, 19 Jahre sind es jetzt her, als das Spiel erschienen worden ist. Und das ist halt schon, ne, da ist man schon einmal volljährig geworden. Und was starten, Spiel, automatisch speichern, okay, neues Spiel, Spielstand löschen, nein, will ich überhaupt nicht, abbrechen, Optionen, was haben wir denn hier überhaupt, Kamera invertieren, Mausempfindlichkeit, das passt eigentlich bei mir soweit. Können wir Grafik hoch, visuelle Effekte, ultra, dann bin ich mal ganz gespannt, wie das mit 2K aussehen wird und mit ultra Grafikeinstellung. Audio können wir wieder ein bisschen, na gut, Dialog laut, so, Autotune an, Radiosender Standard, Zugänglichkeit, Sprache, Deutsch, Untertitel an, genau, Größe, Hilfe, Text, ich denke, das lassen wir es erst einfach mal alles so bleiben, wir können es ja, denke ich, oder ich hoffe mal einfach dann noch ändern, wenn wir dann im Spiel sind, und wir gehen jetzt voll auf Starten. After 5 years on the East Coast, it was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. What's up? Carl is sweet. What's up, sweet? What you want? It's mama. She's dead, bro. Passenger, show us your hand. Get down on your knees. Now down on your stomach. There you go. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. My money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. Ah. Oh, my bad. Get out of here, you greaseball bastard. Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bad. Hey, man, my bad. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my mom's. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang. This is car 58. See you around like a donut, what? Carl. Officer Pendlebury's down. We'll be right over. See, Hernandez, that is how... Oh, shit. Here we go, go again. Worst place in the world. Rolling Heights baller country. And I ain't represented Grove Street in 5 years. But the ballers won't give a shit. Stimmt, das Fahrrad. Drücke WSD, um K zu steuern. K ist auch so ein richtig geiler Name. Ja, hier, K schon gesteuert. Drücke F, um auf das Fahrrad zu steigen. Gott. Hatte wir gedrückt, um in die Pedale zu treten. Ja, das schon fast mir gedacht. Wo muss ich denn hin? Nutze das Radar, um durch die Stadt zu navigieren. Folge der GPS-Route auf dem Radar, um in das Viertel zurückzufinden. Aber ich sehe gar nicht, ob es rot, grün oder gelb ist. Um zurückzusetzen, wenn das Fahrrad steht. Ja, das, ja, gut. Steuerung ist ähnlich wie im vierten Teil. Sattel zu verlagern. Schiff, warte mal. Ach so, funktioniert das. Okay. Gut zu wissen. Grove Street. Oh, was haben wir denn hier? At least it was before I fucked everything up. Oh, wir haben hier ein Informationszeichen. Die Leute auf der Straße werden manchmal mit Karl reden, drücke für eine negative oder eine positive Reaktion. Okay. Was haben wir hier? Was bist du? Ah, eine Waffe. Schlagring. Nett. Gott, das arme Haus, alles total zerfallen. Hallo. Holy shit. Sorry. Oh. Da wohnen wir natürlich gleich richtig, ne? Wenn wir hier die Damen haben. Die wacken ja, wackeln ja voll. Oder? Ja, krass. Haben sie gut gemacht, die Chirurge. Achso, ich muss absteigen. Big Smoke. Stimmt, den gab's ja auch noch. Chill. CJ. Oh, my dog. What's up? Hey,
You okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. Ziehen wir uns vielleicht auch noch um? Ach, Mami. You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real. So, ich dachte, ich kann fahren. Sweet and Candle. I've missed you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey, good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Caesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a Look, bunch of lowlife. What the fuck are you? At least I got principles. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. As he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Fucking asshole. Here we go again. This shit's real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on food first, then ask questions second. Ballers, drive by, incoming. Oh, my car! We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and. Haben alle überlebt? You ain't forgotten that. Follow my lead. Ich glaube ja. Oh Gott. Takes you back some, huh, CJ? Yeah. Things has changed around here. CJ, watch your back around here, man. How I get so bad? I thought this was family's turf. Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more. Ach so, schießen jetzt auf uns. Ach so. Die fahren aber auch. Ein Bunny Hop? Ah, das ist ein Bunny Hop. Okay, wo müssen wir lang? Hier müssen wir entlang. Wenn die uns nicht mal in Ruhe lassen? Toll, jetzt habe ich sogar noch Gesundheit verloren. Könnte ich auf andere Leute immer schießen? Warum müssen die mal auf mich schießen? Ah, je mehr du trainierst, desto besser wird deine Kondition. Keep up, Motherfucker. Yay, Checkpoint-Speicherung. Wir haben $350, meine Güte. Ja, warum? Ich folge euch doch einfach ganz entspannt. Straight back into the game, right, dog? Wegen Mama. Sorry. Hier müssen wir entlang. Das ist ja cool. Hardskill ist geil. Das hätte ich gerne noch im vierten Teil gehabt. Kannst du bitte schneller fahren? Bitte, danke. Oh, hat zum Glück keiner gesehen. Sorry, Mädchen. Oh Gott, wo muss ich hin? Da unten. Achso, okay. Ja, wartet doch bitte mal auf mich. Respekt erhöht, je mehr Respekt man von dir hat, desto mehr Gänge du kannst du befehligen. Erhöht aber bringt auch viele andere Vorteile. Cool. Boah. Habe ich jetzt Respekt bekommen, weil ich hier voll den Stunt durchgeführt habe? Oder weil ich einfach nur Fahrrad fahre? Oh. Ja, geh ja schon aus dem Weg.
Jetzt sind sie wieder weg. Ich sehe es nur zu dritt. Was ist mit dem anderen passiert? I got with them motherfuckers, though. Sold them niggas who's gangster. Rider, nigga. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Jill, okay. And get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. Dann muss ich meine Haare erstmal wachsen lassen. Du kannst ein Spiel speichern, indem du CJs Haus betrittst. Das machen wir auf Vordermann bringen, oder? Du kannst ein Fahrzeug speichern, indem du es in der Garage parkst. Okay. Betritt die Markierung, um in Carls Haus zu gehen. Yay, es geht los! Entschuldigung. So, das speichern wir erst einmal. Kann ich mich auch umziehen in unserem Haus? Ja, begib dich zum Disketten. Ach Gott, es gab auch Disketten. Um das Spiel zu speichern, wenn du das Spiel speicherst, wird die Uhr um 6 Stunden vorgestellt. Oh. Ist das unsere Mama oder ist das unsere Schwester? Um Spiel Automaten zu benutzen. Ich drücke T, aber nichts passiert. Habe ich vielleicht noch gar keine Spiele? Das kann natürlich auch sein. Komme ich hier hoch? Kleiderschrank. Ach so. Ich habe einen begehbaren Kleiderschrank. Das ist ja cool. Ach so, ich habe nur... Oh. Ach so, T ist zurück. Beine habe ich auch nur blaue Jeans. Schuhe habe ich auch nur... Okay. Haus der Johnsons. Oh, eine Kamera. Habe ich eine Kamera bekommen und kann jetzt Bilder machen? Das ist ja cool. Ah, okay, mit Mausrad kann ich dann switchen. Okay, sehr schön. Ja, mal nichts weiter. Ist natürlich schade. Ja, gut, das war jetzt unser Haus, ne? Wir haben noch die Küche. Die ist auch relativ groß und geräumig. So, freier Speicherplatz. Sehr schön. Geh zu Ryder, wurde ein Stück die Straße hinunter. Oh, nein. Verdammt. Klingelt es jetzt wieder? Die hat einfach mein Fahrrad geklaut. Was ist das denn für ein Assi? Wollte schon fast sagen. Na gut, wir brauchen jetzt auch nicht das Fahrrad, um dahin zu gehen. Hello? Hey, thought I explained some shit. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy, Centrum and Ballers and Virgos have taken over. So watch yourself out there. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention it. Danke. Wir könnten trotzdem mal hier den Müll wegräumen, oder? Ryder. Hey man, what you want? Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homies, yeah, it's good to see you back. No homie love? No huh? Oh, for sure, my nigga, my bad. What's cracking with you? Hey man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying no raw hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street. You damn? I'm always damn. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie. Ja, klar. Der hat den auch ein... Achso, das sind einfach nur Holzbretter. Hey, O'Ree still run the barbershop? Like a raggedy-ass motherfucker. He popped his membrane years ago.
The way I let that old fool in my head. Yeah, I think I'll get cut up. Whatever. You got 5 minutes, I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again? I'm not. I'm thinking of staying. Why? My family, the homies is here. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me. Yeah, okay. Thanks, homie. Yeah, don't mention it. Gott, was ist mit dem armen Mann passiert? Betritt die gelbe Markierung, um in den Friseursalon zu gehen. Haben sie überhaupt noch auf? Das ist jetzt die Frage, nicht? Aber wer bezahlt mir den ganzen Spaß hier? Sit yourself down, CJ. Ah, die kennen mich noch alle. Sehr schön. Wir sind da gerade draufgegangen. Ach so, für eine Vorschau? Ach so. Nee. Okay, gut, das sieht eigentlich ganz gut aus. Ach so, da habe ich sogar Bilder zu den Frisuren. Okay. Natürlich auch richtig geil aus. Warte mal, flach haben wir gar nicht genügend. Dollar. Das sieht aber auch geil aus. Jerry Curl. Naja. Das ist kurze Bürste. Na. Oh, was sehen wir denn? Eigentlich nichts so Teures, was ich meine. Aber mit dem guten Cäsar und Schnurrbart. Und Bart vielleicht? Ja, komm, wir nehmen das. Sieht mal richtig, richtig erwachsen aus. Schön mit dem Schlagring. Ja, habe ich auch. Shit. I told you he was crazy. Man, you jacked up. Wieso? What's this? Shit look ridiculous. Ja, warum? Respect for the hood. All clean as shit. Ja, sorry. Looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business. Okay. Wenn du nichts isst, verlierst du Gewicht und irgendwann auch Energie. Der rote Balken zeigt an, wie viel Energie du hast. Oh, cool, ja. Essen gibt dir Energie, aber wenn du zu viel isst, wirst du fett. Das war aber schon lustig. Entschuldigung. Von wem rennt die denn weg? Halte L-Alt gedrückt um dir. Achso, links alt, ne? Achso, Statistiken. Kondition, Fett, Muskeln, Sexappeal. Ich weiß, was wir in diesem Display tun werden. What would Sir like? Die weiche Portion kommt Double D Deluxe. Nehmen wir einfach mal. Oh, mit Salat. Und ich esse es gleich hier. Okay, also ich kann mich wohl. Hä, warum ist denn der jetzt hier drinne? Wo war doch draußen fertig rauchen. Ryder, not this again. That ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get him out of here. Ich hab Feuerlöscher. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Oh shit, run! Kann ich nicht einen Feuerlöscher nehmen? Oh. Ey! Dein Ernst? Sorry. What you waiting for, fool? Take us back to the grove, man. Jawohl. Oh mein, nehme ich Rutschflinte. Also. Zack. Boah, war die Blutlache. Lernen durch Schmerz, würde ich meinen. Lernen durch Schmerz. Oh, sorry, ich habe mich in mein Auto.
eigentlich schon rein? Ja, da können wir auch rein. Das ist ja voll cool. Hier noch einen Schlagring. Okay. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Later, homie. Later. Cool, Respekt. Haben wir auch wieder verdient. Und dann würde ich sagen, machen wir vielleicht noch, ja komm, wir werden jetzt hier noch mit dem guten S, ich weiß gar nicht, wie der heißt, nochmal ein bisschen Zeit verbringen und lernen hoffentlich noch was Neues. Taken up Turf. Come on, man. Give me a break. We gotta go hit up the hood. Hey, CJ. Let them know you back on the set. The Johnson brothers are rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first. Later on, we spread out, take the whole hood back. You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, poor chop. Yay! Hey, wait up. Ah, thought you'd hang with your brother, huh? Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You wanna drive? Yeah, for sure. GTA ist ja auch eigentlich der Taxi-Simulator. Oh. Hab ich denn sonst noch so für? Hey, Rose. Oh, das hat natürlich auch entspannt. Playback. Ach, die fahren sogar hier rein. Das ist ja voll cool. Watch for those rollers as I tag this up. Stell dich vor das Graffiti und halte gedrückt, um es zu übersprühen. Das sieht ja richtig scheiße aus, aber okay. Ja, halte gedrückt, bis Graffiti übersprüht ist. Das ist meins. Zwei von 100. Ich, oh Gottes Willen. Die armen Häuser nicht. So. So bestimmt auf der anderen Seite, oder? Ja. Warte. Ey, den haben wir es richtig gegeben, ne? Ich finde nur noch 97. Graffitis und dann gehört uns die Gegend. Come on, let's cruise in the Ballers territory. Wollen wir wirklich in das Revier von den Ballers? Boah, achso, ich wollte schon gerade sagen. Also wenn er jetzt gestorben wäre, dann simuliert er einfach nur. Falsches Gebiet kann gefährlich sein, wenn du dich dort lange aufhältst, erregst du Aufmerksamkeit. Okay, ja, kein Problem, damit komme ich klar. Sorry. You hit this up here, and I'll go up and do another hood. Okay. Man, der fährt genau wie ich. Ich glaube, das liegt in der Familie. Ja, das Übersprühen von Graffitis rivalisierter Gangs bringen sie den Respekt einer eigenen Gang ein. Graffitis sind überall in Los Santos zu finden. Ah, okay, wir sind in Los Santos. Gut. Hat aber noch ein, was? Dass dies in lila gekleideten Typen sind, gegen die Bella, sie sind eure Erzfeinde. Okay. What the fuck? Stay away from me. Come on, fool. Run away. Get that fool. Das ist ja geil. Oh nein. Ah! Polizist. Denn der? Nee. Oh, verdammt. Oh no. Wie ist denn das überhaupt? Oh, verdammt. Ach so, okay, es ist schon vorbei. Ach so, cool. Da hat doch niemand gesehen. Ich meine, sind die tot? Weil die sind tot. Hey, wir sind jetzt gestorben. Die haben nur Graffiti ins Gesicht bekommen. So schlimm war das auch gar nicht. Lassen Sie sich mal nicht so hier anstellen.
Was ist denn Kentucky Bale? Ich glaube, oder? Oder? War das Kentucky Bale? Ne, Klacken. Also. Clucking Bell war das. Ach so, rum. Ach so, wir haben volle Gesundheit. Ach so, gut, dann brauche ich ja gar nichts zu essen. So. Ach so, gut, das haben wir ja schon gerade eben ausprobiert, das drüber klettern. So. Wo haben wir hier das nächste Graffiti? Ach so. Ah, haha. Da hupt er mich ja die ganze Zeit an. Ach so. 6 von 100. Näher uns langsam den 100. Okay. Ach so. Die tun immer ganz schnell hier die Sitze wechseln. Okay. Warte. Muss kurz wenden. Siehst du sogar den Schaden an den Autos? Oh. Ich habe, glaube ich, gerade jemand von den Bellas eliminiert, aber ich glaube, es ist nicht allzu schlimm. Oh, verdammt. Das war voll cool gewesen, wenn ich das noch geschafft hätte. Like riding bike, ain't it, boy? Yeah, it all comes back. How you doing on the Fetty? I'm kind of soaked, you know. Crash took all my paper, man. Left me with number small change. Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you. Okay. Ich finde das so geil, wie die laufen einfach nur. Ein Spiel, du setzt in sich das Haus in der Groove Street verfügbar. Okay, gut, dann gehen wir gleich. Achso, nee, ich hab doch noch. Hä? Ich hab doch. Ach, die Sprühdose. Was wollen die denn von mir? Na, aber gut, dann würde ich sagen, sehen wir uns am nächsten Folge gleich wieder. Carl, it's Officer Hernandez. Who? Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski. Oh, the bitch. What the hell you want? Hey, show me some respect, boy. Go fuck yourself. You just a bitch. You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? Was wollen die machen? Whatever you say, bitch. Warum rennt die jetzt? Ich bin die Fanger oder was? Ja, dann würde ich sagen, beende ich mal an dieser wundervollen Stelle mit dieser wundervollen Aussicht die erste Folge von dem neuen Let's Play GTA San Andreas. Also wir haben jetzt 33 Minuten ungefähr und ich muss sagen, es gefällt mir bisher sehr, sehr gut. Es ist auf jeden Fall was anderes als GTA 4. Von der Aufmachung her und auch von den ganzen Aktivitäten, die wir hier haben. Und ja, ich hoffe, euch hat die erste Folge gefallen und dass wir uns in der nächsten Folge wiedersehen werden.